Zuerst die Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zuerst die Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zuerst die Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zuerst die Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zuerst die Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Grußgebet zum heiligen Josef. Ich grüße dich, o heiliger Josef, du Sohn Davids, du keuscher Gemahl der glorreichen Jungfrau Maria, du Nährvater unseres Herrn Jesus Christus. Guter heiliger Josef, bitte für uns, deine Kinder, die sich deiner Obhut und deinem mächtigen Schutz anvertrauen. Wer Gott liebt, liebt auch sich selbst, denn Gottes liebende Gegenwart und seine heilende Kraft zu erfahren, erfüllt den Menschen mit Freude und Dankbarkeit. Wer Gott wahrhaft lieben will, muss vor jeder Form der Eitelkeit und des Egoismus überwinden, jeder ungeordneter Selbstliebe. Doch er muss sich auch gegen Doch er muss sich auch gegen jede Beeinflussung wehren, die ihm an Seele oder Leib schadet. Die geordnete Selbstliebe sucht alles, was dem Heil des gesamten Menschen dient und meidet alles, was diesem schadet. Der heilige Josef war erwählt, Beschützer und Ernährer des Messias und seiner Mutter zu sein. Diese verantwortungsvolle Aufgabe war für Josef die höchste Auszeichnung, die er sich wohl vorstellen konnte. Seine edle Berufung war jedoch auch mit tiefem Schmerz und Leid verbunden. Wie sehr muss Josef gelitten haben, als er vor der Geburt Jesu in Bethlehem keine Herberge für seine Gattin fand, die kurz vor der Geburt stand? Er empfand den tiefen Schmerz über eine Welt, die sich dem kommenden Messias verschließt. Wie sehr muss Josef darunter gelitten haben, dass er dem Sohn Gottes und Maria keinen Komfort bieten konnte, sondern nur ein schlichtes, einfaches Leben in Armut? Und wie groß mag seine Sorge um das Jesuskind gewesen sein, als er um das Leben des Kindes vor dem König Herodes zu retten, mit ihm und Maria nach Ägypten fliehen und Heimat, Besitz und alles Vertraute hinter sich zurücklassen musste. Trotz der vielen Nöte, die Josef mit seiner Familie durchleiden musste, war er immer voll Zuversicht und Vertrauen. Wusste er doch, dass letztlich alles in den Händen Gottes lag. Bitten wir den heiligen Josef, er möge uns in allen schwierigen, leidvollen Situationen unseres Lebens tröstend zur Seite stehen, damit wir unser Kreuz annehmen und lieben lernen, damit wir auch im Leid unseren Geist zu Gott erheben und alles, was uns schwerfällt, so tun, als ob Gott selbst es uns aufgetragen hätte. Heiliger Josef, schenke uns deine Zuversicht und dein Gottvertrauen. Heiliger Josef Rosenkranz, erstes Gesetzchen, Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung,
sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der dem heiligen Josef gehorsam gewesen ist. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit
und in Ewigkeit. Amen. Litanei zum heiligen Josef. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heilige Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Heiliger Josef. Bitte für uns. Du erlauchter Spross Davids. Bitte für uns. Du Licht der Patriarchen. Bitte für uns. Du Bräutigam der Gottesmutter. Bitte für uns. Du keuscher Beschützer der Jungfrau. Bitte für uns. Du Nährvater des Sohnes Gottes. Bitte für uns. Du sorgsamer Schützer Christi. Bitte für uns. Du Haupt der heiligen Familie. Bitte für uns. Du gerechter Josef. Bitte für uns. Du reiner Josef. Bitte für uns. Du weiser Josef. Bitte für uns. Du starkmütiger Josef. Bitte für uns. Du gehorsamer Josef. Bitte für uns. Du treuer Josef. Bitte für uns. Du Spiegel der Geduld. Bitte für uns. Du Freund der Armut. Bitte für uns. Du Vorbild der Arbeiter. Bitte für uns. Du Zierde des häuslichen Lebens. Bitte für uns. Du Beschützer jungfräulicher Seelen. Bitte für uns. Du Stütze der Familien. Bitte für uns. Du Trost der Bedrängten. Bitte für uns. Du Hoffnung der Kranken. Bitte für uns. Du Patron der Sterbenden. Bitte für uns. Du Schrecken der bösen Geister. Bitte für uns. Du Schutzpatron der heiligen Kirche. Bitte für uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich unser. Er hat ihn bestellt zum Herrn seines Hauses. Zum Verwalter seines ganzen Besitzes. Lasset uns beten, o Gott. Du hast in deiner unendlich weisen Vorsehung den heiligen Josef zum Bräutigam deiner heiligsten Mutter auserwählt. Wir bitten dich, da wir ihn hier auf Erden als Beschützer verehren, gib, dass wir ihn auch im Himmel zum Fürbitter haben dürfen. Du lebst und herrschst als Gott in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kinderliebe. Uns allen deinen Segen gib. Amen.